Untertitelung im Auftrag des ZDF für funk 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 Du hast gerade ein Erdmündchen Ach ja. Was? Warte mal, muss ich jetzt wieder heulen, oder? Ach, wie gut, dass niemand weiß, dass ich von mir steht jetzt weiß! Äh, aber... Scheiße, es war noch nicht zu Ende. Äh, woran denken Sie? Blech. Ist ja peinlich. Sie hat gepupst. Bitte Ruhe im Hintergrund. Sollen wir die Fresse halten? Ja! Da! Kinder! Bein ruhig! Äh, schön! Ruhe! Kinder, sag mal ruhig! Bitte Ruhe dahinten! Bitte Ruhe! Nein! Du bist schuld, dass ich jetzt zweimal hier weiß! Au! Ich hab mir den Knarchen verstanden! Oh, wehe! Das kommt in die Pannen! Ich hab keinen Bock, sie scharf zu stellen! Ich hab keinen Bock! Ja! Dann! Scheiße! Jetzt ist sie scharf! Das klingt ja wie ihn gepisst! Das klingt ja wie ihn gepisst! Das klingt ja wie ihn gepisst! Jetzt haben wir einen Penner gefunden! Wollen wir ihm gelten? Sie sitzen auf dem Klo und kacken ihr Futter! Tschüss! Guck dich so an! Du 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 du! Der Penner schuldet mir doch 60 Cent! Fällt mir da aber ein! Verdammt! Wenn sie so groß ist! Das ist niemand weiß! Wieso sagen sie's mir dann? Halt's Maul! Nein! Nein! Okay, reichen! Danke!